Endlich jemand Normales. Hast du gesehen, die dort hinten? Was? Sie kommen schon! Ja, grüß dich wohl zur heutigen Meteo-Tagesschau News. Wir sehen hier ein Wirbelsturm zieht über das nordöstliche Südgebiet von hier. Temperaturen schwanken immer wie mehr von rechts gegen links. Ja, es sind Breaking News sind reingekommen. Und zwar sind immer wie mehr Bäume sind Opfer von Vergewaltigungen. Wir haben hier ein Bild. Das andere Bild. Wir haben hier ein Bild und da sieht man wirklich deutlich die Verbreitung von der Vergewaltigungen von den Bäumen. Wow! Hui! Ja, und nach dieser kurzen Einspielung von diesem Video aus Versehen sehen wir hier auf der Karte, die ich jetzt habe, im Norden, Süden, sehen wir, dass besonders viele Vergewaltigungen von Bäumen hat. Bäume können, weil sie so standhaft sind, Standhaftigkeit, können sie sich nicht wehren. Das ist schlimm. Viele männliche Bäume werden auch vergewaltigt, auch von Frauen. Und die weiblichen Bäume sind mehr im Norden, hier, da, sie sind verbreitet. Baumann, Schritte zur Tat! Du hast doch schon lange mal etwas wollen, wo andere nicht haben. Zum Beispiel einen Baum. Wenn du jetzt gerade anrufst, kannst du einen Baum kaufen für 99.999. 12,90. Und wenn du jetzt gerade bestellst, gerade jetzt auf die Internetseite gehst, bekommst du gratis eine Giesskanne. Nicht eine Giesskanne, nicht zwei Giesskannen, sondern gerade drei Giesskannen auf das Mal. Wenn du jetzt gerade bestellst und wenn du sofort anrufst, noch eher als vorhin, als du bestellt hast, wenn du sofort anrufst, bekommst du eine vierte Giesskanne dazu. Und das Produkt von diesen Bäumen, also das ist unglaublich gute Qualität. Ihr glaubt das nicht, das sind echte Bäume. Ja, also, ich finde das gut mit diesen Bäumen, ja. Bäume, ja, Bäume. Kann man überall brauchen. Die Bäume kommen qualitativ aus der Schweiz, sie werden rausgenommen, in Container verfrachtet, 1000 Jahre gelagert, aber die Qualität schwindet nie. Ihr wisst, sie werden bewässert von extrem gut ausgebildeten Leuten und alles ist einfach qualitativ mega gut. Wir haben mega viel angestellt und das ist wunderbar. Also ich finde das schon noch gut mit diesen Bäumen, ja. Als ich noch jung war, früher, da hat man das noch nicht können, ja. Ja. Und man kann es ja jetzt so in dem Internet, ja, so online bestellen, ja. Ja. Mein Sohn kommt da besser draus, ja. Der hat auch schon, ja. Ja, also, ist gut. Und dieser Baum, wenn der jetzt gerade anruft, dann bekommt ihr nicht eine Giesskanne, nicht zwei Giesskannen, drei Giesskannen bekommt ihr dazu. Und wenn ihr sofort bestellt, wenn ihr wirklich sofort bestellt, noch eher als vorher angerufen habt, dann bekommt ihr eine vierte goldige Giesskanne dazu. Und wenn ihr es jetzt gerade in Raten abzahlt, dann bekommt ihr einen unglaublich einen zweiten Baum dazu. Ihr müsst uns nur einen Betrag geben, der doppelt so teuer ist wie der andere, den ich vorhin gesagt habe. Und nämlich 992.992. Und wenn ihr aber jetzt gerade anruft, nicht vorher, wo ihr jetzt hättet sollen, jetzt anruft, bekommt ihr nicht eine, nicht zwei, nicht drei, nicht vier, sondern fünf Giesskannen. Aber was wollt ihr mit fünf Giesskannen? Ist doch gleich. Ihr bekommt sie gratis dazu. Was wollt ihr noch mehr? Das sind echte Bäume aus der echten Schweiz. Und alles, was ihr wollt, ist der Baum in eurer Wohnung. Ihr habt eine kleine Wohnung, er passt rein. Also ich muss sagen, dieses Baum, das ich bekommen habe, ist spitze. Ich kann es überall in der Küche gebrauchen. Ich bin überwältigt. Die Gießkannen, top. Diese Farbe passt. Was uns unterscheidet zwischen anderen Firmen, die kennen so viele Baumfirmen, das glaubt ihr nicht. Unsere Firma, die ist qualitativ die beste. Sie wird qualitativ am besten angebaut und quantitativ auch. Und sie werden wirklich qualitativ und express geliefert. Ihr könnt vor dem PC, wenn ihr jetzt gerade sofort bestellt, kann der schon von eurer Tür sein. Das glaubt ihr nicht. Das geht so schnell. Unsere Firma ist qualifiziert. 5 Sterne hat sie im Internet bekommen. Weil. Ja, weil. Ui. Nein. Konzentration. Welcome to the car! Yeah. Wenn euch das Video gefallen hat, gebt den Daumen nach oben! Und wenn ihr kein einziges Video jemals mehr wollt verpassen könnt ihr abonnieren. Da irgendwo da oder in der Beschreibung habt ihr auch. Unter uns sind noch unsere anderen zwei Kanäle, Giele, wo wir Vlogs hochstellen, und Features Gaming, wo wir Gamen wieder machen. Ja, und hier jetzt noch zwei Videos. Und zwar, wir haben ein Parkour-Video hochgeladen, so Neo-Assassin-Style, den er bearbeitet hat. Oh, ich habe so Freude an dem. Und zwar ist das oben nachher und unten nachher Sabo-Special. Sabo-Special! 200 Abo-Special! Yeah. Yeah, da geht's Und um Assassinen. Assassinen verfolgen uns. Röhre.